eingeladen unter dem Gesichtspunkt, der Gesetzgeber hat jetzt gesagt, jeder braucht einen Rauchmelder. Jetzt haben wir in Nordrhein-Westfalen Rauchmelderpflicht. Aber was eigentlich vermisst, was der Förderverein vermisst hat, ist, wer klärt denn die Leute auf, wie verhalte ich mich denn, wenn ein Rauchmelder auslöst? Und um diese Veranstaltung durchzuführen, haben sich die Gruppenführer vorbereitet und erzählen gleich ein bisschen über Rauchmelder. Wir haben den Björn Krüger organisieren können. Er ist, hilf mir, bei der Wohnungsgesellschaft in Verdon, der sich genau über die gesetzliche Lage, wer ist verpflichtet mit Rauchmelder, wo gehört ein Rauchmelder hin, sowas. Während die Erwachsenen über die Rauchmelder informiert wurden, machten die Kinder Brandschutzerziehung. Anschaulich erläuterten die Referenten nicht nur, wie ein Rauchmelder funktioniert, sondern erläuterten auch, was zu tun ist, wenn der Melder Alarm schlägt. Im Rauchmelder selber eine Lichtquelle sitzt, die im Minutentakt Lichtimpuls sendet und dann ein Empfänger, der dann auf dieses Licht reagiert und dieses Licht aber nicht erhält, weil das Licht da nicht hinkommt. Also im Grunde sendet er in eine Richtung und der empfängt da kein Licht. Sollte jetzt irgendwo Rauch in dem Rauchmelder sein, wird das Licht gebrochen und das Licht kommt zum Empfänger. Grundsätzlich die Funktion dann da, dass der Rauchmelder auslöst. Die Frage gleich, was ihr alle gesehen habt. Interessant war für die Kinder der Umgang mit Feuer. Das fängt beim Streichholz schon an. Was war denn jetzt richtig? So oder so? So war richtig? Wenn ich so schüttel, dann kann was abbrechen. Dann bricht auf einmal was ab und liegt dann auf dem Teppich. Dann haben wir ein Loch im Teppich. Dann kann der Teppich auf einmal anfangen zu stinken und zu koken.